Schon als Mädel war ich immer so erregt, lag was da, wo seine Acht los hingelegt. Und dann gab's mir doch den Körper einen Riss. Und dann stahl ich einmal das und einmal das. Ja, ich stahl schon meinem Vater das Gebissen. Ja, ich stahl ohne Wahl, ganz egal. Ja, ich stahl und stahl und war es auch aus Stahl. Ob ich's brauchen konnte, fiel nicht ins Gewicht. Ich stahl auch Büstenhalter, was er für mich spricht. Doch damals hatte ich noch keinen Busen nicht. Und das gibt mir ein Gefühl, wie soll ich sagen, im Magen, im Magen, im Magen. Wie mich das aufregt, ach, wie mich das aufregt, ach. Ich kann's nicht finden, wo es steht, ich muss es haben, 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 haben. Was ich mause, kaum bin ich zu Hause, wird mein Kopf ganz dumpf und leer. Ich bin gar nichts ähnlich mehr und schmeiß den ganzen Dreck.